Wir begrüßen euch zu einem neuen IGL Insight hier aus dem Frankfurter Airport Center. Heute bei mir Andreas Hellwig von der Lufthansa Cargo. Wir haben vor 2 Wochen ein Video gedreht mit Daniel Wollenberg. Da haben wir sehr viele Rückmeldungen von euch bekommen. Da werden wir wahrscheinlich in der nächsten Woche auch nochmal euch ein paar Antworten auf Fragen geben und das Ganze intensivieren. Heute beschäftigen wir uns mit der Lufthansa Cargo. Andreas, wir haben uns vor 4 Wochen, 5 Wochen, ich weiß es gar nicht mehr, Ja, genau. zum ersten Mal kennengelernt. Mhm. Da warst du zum ersten Mal bei uns im Büro und wir haben geschaut, was können wir für euch tun, wo liegen eure Probleme. Bevor wir aber da einsteigen, was machst du bei der Cargo? Also, ich möchte mich mal vorstellen. Die meisten kennen mich ja bei der Cargo. Mein Name ist Andreas Hellwig, bin 45 Jahre alt, verheiratet, habe einen Sohn, 6 Jahre alt. Ich bin Prozesssteuerer bei Coolcenter, Pharma Hub in Frankfurt und bin ja 20 Jahre bei der Lufthansa. Ganz schön lange Zeit. Ne? Ganz schön lange Zeit. Genau. Hast du viel erlebt, sicherlich? Solche Sehr viel Zeiten erlebt. wie jetzt, glaube ich, eher weniger. Ich habe sehr viele Tage wie solche Schon erleben müssen. schon erlebt. Okay. Genau, diese, ja, Zeiten sind schwierig, generell. Ihr seid vor ein paar Wochen bei uns gewesen, habt mit uns Kontakt aufgenommen, wie ich eben ja schon gesagt habe. Dafür gibt es ja einen Grund. Bisher seid ihr ja auch gewerkschaftlich vertreten gewesen. Warum wenden sich im Moment so viele Kollegen bei euch von eurer Gewerkschaft ab, die euch bisher vertritt? Ich kann nicht beurteilen, ob gut oder schlecht, aber wenn jemand sich einer anderen Gewerkschaft zuwendet, und das ist ja das, warum es die IGL letztendlich gibt, es gibt sehr viel Verdrossenheit in vielen Bereichen, die wir schon erlebt haben. Was ist bei der Cargo passiert? das sind ethische Werte, die mindestens so wichtig sind wie wirtschaftliche Werte. Die Arbeitnehmervertretung, die es ja bei uns gibt, die arbeiten im Prinzip nur an sich selbst, an ihre Karriere. Okay. Sind, wir haben ja eine Gruppe auch gegründet, die Aktivgruppe, um die Gerechtigkeit, um uns wieder Mitarbeiter wieder in den Stellenwert nach oben zu bringen. Ja. Also ich höre daraus, ihr fühlt euch nicht gut vertreten. Wir fühlen uns nicht mehr vertreten, ja. Okay. Genau. Dazu gibt es sicherlich vielerlei Gründe, warum die Kollegen so agieren, wie sie agieren. Ihr nennt euch aktiv, ihr seid eine aktive Gruppe. Und findet ihr bei euren Beschäftigten im Betrieb Gehör? Ja, wir finden bei den Beschäftigten Gehör. Wir haben 2 Betriebsräte, die Katharina Steinberg und den Gökhan Gissalaslan, die für uns oder für die Mitarbeiter da sind, zuhören, auch die Wertschätzung, sage ich mal, auch sich aus der Patsche zu helfen. Ja. Die sind halt für die Mitarbeiter da. Also wir, ja. Also ihr seid am Puls der Zeit, ihr kriegt mit, wo sind die Probleme, ihr hört zu und Wir ihr hören versucht zu zu und wir helfen. versuchen die Probleme nicht wegzudrücken, sondern die Probleme zu lösen. Ja, Ja, was wichtig. halt mit Verdi momentan und auch mit dem Betriebsrat nicht zu machen ist. Okay. Ja. Du hast jetzt eben einen Kollegen genannt, Gökhan. Den Gökhan, jawohl. Ich habe den schon kennengelernt. Ja. Ihr wart ja mal zu dritt hier. Für mich so ein bisschen eine Lichtgestalt bei der Cargo. Ich fand ihn wahnsinnig spannend. Ja. Er hatte viel zu berichten. Wird viel angegangen, ne? Wie ich so gehört habe. Ist nicht everybody's darling, was man sicherlich als Ja. Gewerkschafter auch nicht sein muss. Und hat viel Power. Hat sehr viel Power, genau, die Power, die wir brauchen, um wieder, sag ich mal, den Mitarbeiter im Mittelpunkt zu stellen.
Ja. und nicht die eigene Karriere von irgendwelchen Betriebsräten oder halt Verdi-Funktionären. Das zeigt eigentlich auch, alles das, was wir hier so machen, ist ja nicht so wahnsinnig abgesprochen. Mhm. Eigentlich wollte ich das Video ja auch mit Gökhan gedreht haben. Ja, Er hat dann dir gesagt oder über dich auch ausrichten lassen, würde er gerne machen. Er ist sehr aktiv, aber er will sich im Moment fokussieren auf das, was er tatsächlich im Betrieb macht genau. und da seine ganze Kraft reinstecken. Was ich besonders gut finde, wenn jemand sieht, da gibt es viel zu tun, Mhm. aber er will uns trotzdem unterstützen. Also zumindest Genau. hatte ich das Gefühl. Ne? So haben wir es vor, ja. Ja. Also ihr findet Gehör bei euch intern Mhm. und Auf jeden Fall, ja. wollt als Gruppe, ihr nennt euch aktiv, Aktiv für es Beschäftigte, für genau. Beschäftigte auch weiter viel tun. Was hat jetzt die IGL mit eurer Aktivgruppe gemein? Wo haben wir die Schnittmengen? Ja, die Werte, dass man halt für den Mitarbeiter wieder da ist, dass man halt ja zum Markt und Nein zur Ausbeutung, ja. Ähm, und auch dieser Neid, der entsteht, Neid, also wir sagen Nein zum Neid, ja. Ähm, wir kämpfen nicht nur für die Reichen, sondern auch für die Ärmeren, Genau, ja. also Das heißt, für die für alle. Schwachen, Ja. ja, die kein Gehör finden oder die einfach, sag ich mal, einfach weggedrückt werden. Ja, Das ist unter Gesellschaft ja generell ein Punkt, ne, dass das ist man generell sehr ein Punkt, schwer genau. Und bei der Cargo ist es auch so. auch ausgeprägt. Ist auch so ausgeprägt, genau. Ja, wir erleben das ja gerade bei der Visag. Das war ja Mhm, das, wo ich am Anfang auch darauf eingehen wollte. Wir haben ja viele Demonstrationen für die Visag gemacht. das habe ich mitgekriegt, ja. Kurz vor Weihnachten mal eben über 200 Menschen, die entlassen worden Mhm, sind. Da sind wir auch noch weiter in den Prozessen. Weitere Demonstrationen sind geplant, Petitionen sind mhm. rausgegangen, die wir als IGL natürlich auch mit begleiten an den Deutschen Bundestag, allerdings auch an den Hessischen Landtag. Seid ihr da auch politisch aktiv, dass ihr mittlerweile euch schon an die Politik wenden müsst, dass sie euch unterstützt oder läuft da im Moment noch wenig? Da läuft momentan noch wenig. Wir sind in der Cargo sehr aktiv. Mhm. Und das Politische wollen wir gerne mit der IGL halt zusammen machen, mit euch. Ähm, Genau. Und wir wollen halt, für uns halt wichtig, dass man halt für die Arbeitnehmer halt da ist, dass man halt den Arbeitnehmer nicht im Stich lässt. Auch diese ähm, Krisenvereinbarung von der Lufthansa ist auch so ein Punkt, wo wir auch nicht mit einverstanden sind. Ähm, wir sind der Meinung, dass Betriebsrat oder Gewerkschaftsvertreter sondern uns vertreten sollen. Ja? Und was zurzeit nicht stattfindet. Ein Tarifvertrag hat zum Beispiel, ist ein Schutz, ob es jetzt Einkommensschutz ist oder Kündigungsschutz, er soll uns schützen. Ja? Und dieser Schutz wird von beiden Seiten aufgehoben. Ja? Ob jetzt Verdi oder Betriebsrat oder halt von Lufthansa selbst. Ja? Also ihr fühlt euch durch die Krisenvereinbarung, fühlt ihr euch nicht abgesichert. Wir fühlen uns nicht abgesichert. Nein. Okay. Ja. Abgeschlossen wahrscheinlich von der Verdi, Abgeschlossen dieser von der Tarif? Verdi, Okay. genau. Das eint euch ja so ein bisschen mit dem größten Bereich in der IGL, der Mhm. Technik, die ja auch Ja. bei der Lufthansa sehr stark sind. Mhm. Da hatten wir im Dezember einen Webcast zugedreht, da ging Mhm. es auch um den Ja. Krisentarifvertrag der Verdi ähm, mit den Bodenbeschäftigten und ich stelle fest, bei euch Lufthansa Cargo, die Regelungen, die getroffen worden sind, gehen euch nicht weit genug und sichern euch nicht so ab, wie ihr euch das gewünscht habt. Genau, auf jeden Fall. Also ähm, es ist ja auch nicht nur immer diese Krisenvereinbarung. Ich bin ja 20 Jahre schon im Unternehmen und ich stelle fest, dass wir auch schon in guten Zeiten Einbußen einstellen mussten. Es wurde 2005 ist ja dieses Tarifgefüge neu gestaltet worden mit den neuen Lohngruppen, ähm, wo Kollegen, die schon 25 Jahre bei der Cargo sind, noch nicht mal das erreicht haben, was früher einer, der mit 10 Jahren dabei ist. Mhm. Ja, es entsteht eine Riesenlücke zwischen
den neu angefangenen Kollegen und die wirklich schon Endstufe haben, sage ich mal. Und das darf eigentlich nicht sein. Ja. Und das ist eigentlich eine Gerechtigkeitslücke. Ja. Jetzt muss ich ja mal nicht ganz doof fragen, aber eigentlich ist doch die Cargo der Bereich bei der Lufthansa, der am wenigsten von der Krise gerade betroffen ist, weil habe ich es gelesen, 75% des Volumens tatsächlich immer noch erreicht werden. Da hat die Passage im fliegenden Bereich, also Passagiere, die befördert werden, können davon, glaube ich, nur träumen im Moment. Ne? Also, Das stimmt, wir haben ein Spitzenergebnis von fast 750 Millionen Euro ja. und fast dreimal so viel wie unser eigentlich bestes Ergebnis. Also es gibt auf jeden Fall ein Rekordergebnis. Trotzdem versucht man uns klein zu machen, in Kurzarbeit zu schicken, andere Leute, Dienstleister reinzuholen. Ja, das Ja. hast du mir eben im Vorgespräch so ein bisschen gesagt. Das heißt, ihr geht in Kurzarbeit und gleichzeitig werden Leiharbeitsfirmen beauftragt, eure Arbeiten zu machen. Habe ich das Genau, richtig ja. verstanden? Okay. Also, wie ich finde, ich habe das schon ein paar Mal gesagt, eine Perversion des Ganzen. Wie kann es sein, dass Mitarbeiter hier im Lufthansa Cargo Konzern in Kurzarbeit geschickt werden und Leiharbeiter herangeholt werden, um die Arbeit zu verrichten, die ja anscheinend da ist bei euch? Genau, die Arbeit ist da. Zumindest in Frankfurt, sage ich mal. Es gibt Bereiche, die haben schon die Kurzarbeit zurückgenommen. Es gibt aber Bereiche, da wird halt noch auf Minimum gefahren. Die Leute werden sonntags und Nachtdienst, wo es halt das Geld gibt, auch noch angeschickt. Ja. Und wir glauben auch, dass wir unseren Beitrag zur Krisenbewältigung durch die Kurzarbeit halt beitragen. Jetzt kam halt auch das Weihnachts- und Urlaubsgeld dazu. Ja, und irgendwann ist halt das Fass halt voll. Also bei Ja. euch ist auch Weihnachts- und Urlaubsgeld abgeschafft worden? Genau, für letztes Jahr das Weihnachtsgeld und für dieses Jahr das Urlaubs- und Weihnachtsgeld Komplett für gestrichen. einen Kündigungsschutz, den es glaube ich nicht gibt. Also in meinen Augen. Also ihr findet den Kündigungsschutz zu butterweich. Zu butterweich, genau. Okay. Und hättet euch gewünscht, dass der härter und klarer Genau. ähm, Vor dabei allem ist. weiß man ja gar nicht, was nach der Krise ist, was nach 2022 ist, weil da wird auch kein Wort drüber gelassen, ja, Ist wie es, es also halt weitergeht. ich glaube, wer die Mittwoch-Konferenz mit Frau Merkel und dem Ministerpräsidenten gesehen hat, wird, glaube ich, auch gar nicht wissen, wann diese Krise zu Ende sein kann. Mutationen und was immer noch auf uns zukommt, werden die Wirtschaft sicherlich Ja. noch länger belasten. Für uns schwierig, weil wir sind oder würden natürlich antreten, um langfristige Tarifverträge zu machen, die sowohl natürlich die Interessen der Arbeitgeber in der Krise berücksichtigen, als auch eure Interessen. Ja. Wir stellen fest, das, was im Moment verhandelt worden ist und die Ergebnisse reichen euch nicht aus und das führt zu Unzufriedenheit und ihr sucht nach Alternativen. Genau. Wir würden natürlich jetzt gerne mit euch Aktionstage machen, wo wir mit den Mitarbeitern in den Austausch gehen und sprechen. Das ist natürlich, wissen wir ja alle, aufgrund der Corona-Krise ein wenig schwierig. Ich habe gestern einen Artikel gelesen, glaube ich, in der Süddeutschen, dass die Gewerkschaften auch massiv unter der Krise leiden, weil der Kontakt zu unseren Mitgliedern fehlt uns natürlich komplett. Wir erreichen niemanden im Betrieb. Viele Mitglieder kündigen auch, weil sie arbeitslos werden und rausgehen. Für Gewerkschaften natürlich sehr schwierig. Ja. Trotzdem wollen wir mit euch bei der Lufthansa Cargo versuchen, erstmalig in den Austausch zu treten, mit eure Probleme aufzunehmen. Das passiert durch Andreas Gökhan und ihr habt noch einen dritten Kollegen, der aktiv ist, glaube ich. Katharina. Genau. Das ist heute der Auftakt eigentlich zu dem, was wir machen wollen. Ihr habt Aufsichtsratswahlen, die anstehen. Und auch hier wollt ihr aktiv, Aktiv, ich nehme genau. den Namen nochmal, weil ihr seid die Aktiven, mit einer Liste antreten und wir als Gewerkschaft möchten euch gerne dabei unterstützen. Ja. Das heißt, heute machen wir den Auftakt für all das, was kommt. Wir werden in den nächsten Wochen und Monaten
für euch die Möglichkeit schaffen, interaktiv mit uns zu kommunizieren, sei es über Webcast, sei es über Teams-Besprechungen, Ja, wo sich bis zu 100 Menschen auch einwählen können und wir uns austauschen, eure Probleme erstmal wahrnehmen und versuchen zu arbeiten und in den Arbeitsmodus zu kommen und eine Alternative mhm, für die genau. Lufthansa Cargo Ja, zu auf jeden finden. Fall wollen wir halt gerne eine Arbeitnehmervertretung haben, Ja. die unsere Interessen halt vertretet. Genau. Und das Ganz seid ihr. wichtig. Ja. Lieber Andreas, was möchtest du deinen Kollegen vor Ort, sage ich mal so gerne, aber vor Ort sind sie ja eigentlich gar nicht so viel. Mhm. Was möchtest du deinen Kollegen noch mitgeben? Ja, dass sie vor allem uns unterstützen für die Arbeit, die wir machen, für die Gerechtigkeit, dass sie auf jeden Fall unsere Betriebsräte, den Gülkan und der Katharina halt beistehen und halt, dass wir halt die Probleme angehen und nicht wegschieben, dass man halt auch die Probleme benennt, ja, und nicht wegschaut, so wie es halt jetzt der Betriebsrat leider macht. Liebe Kollegen, liebe Kolleginnen, ihr habt es in der Hand. Nur ihr könnt es richten und ihr könnt mit einem klaren Votum erreichen, dass sich die Politik verändert. Da laden wir euch, der Andreas und ich, herzlich zu ein. Ja, Andreas, ich danke dir, dass du heute zum ersten bitteschön. Mal hier Ja, warst. genau, ist mein erster Auftritt. Zumindest zum ersten Mal vor der Kamera. Die Genau, ersten auf jeden 3, 4 Fall. Minuten sind immer so ein bisschen, Ja, da das. geht ich habe Puls, sage ich dann immer. Genau. Und hinterher geht es dann auch ein Ja, bisschen besser. Wir hoffen, dass wir viele Dinge haben rüberbringen können für die Cargo. Wir bedanken uns für euer Zuschauen und würden uns freuen, wenn ihr wieder einschaltet. Und wenn ihr Fragen habt, Informationen, wenn ihr irgendwas benötigt, webcast.igl.aero, stellt eure Fragen. Wir werden sie weiterleiten an die einzelnen Bereiche, sei es Technik, Kabine, Logistik oder die Flughäfen. Schreibt uns bitte, wir beantworten eure Fragen oder werden im nächsten Webcast auch gerne darauf eingehen. Ansonsten lieben Dank. Wir haben Freitag, schönes genau. Wochenende. Wann Schönes immer ihr es Wochenende, seht, wird genau. es vielleicht auch schon vorbei sein. Ja. Danke fürs Einschalten und bis bald.